Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Luwene zur heiligen Mutter Anna. Erster Tag. Begrüßung der heiligen Mutter Anna. O heilige Mutter Anna, mit deiner liebsten Tochter Maria und ihrem göttlichen Sohne Jesus Christus grüße ich dich. Ich bewundere die Größe, zu der dich Gott erhoben hat. Durch Maria danke ich dem Allerhöchsten für all die Gnaden, die er dir erwiesen hat. Dir empfehle ich mich, so wie die Mütter und die Jugend heute und alle Tage des Lebens. Ich stehe mir bei in allen Versuchungen und Gefahren, besonders aber in der Stunde meines Todes. Amen. Freu dich, o glückselige Mutter Anna, da du eine Tochter empfangen hast, welche die Mutter des Welterlösers wurde. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Freu dich, o glückselige Mutter Anna, Mutter der Himmelskönigin. Denn aus dir ging hervor der hellglänzende Meeresstirme. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Freu dich, o glückselige Mutter Anna, Mutter der allerseligsten Jungfrau Maria, die als immerwährende Jungfrau zugleich Mutter unseres Erlösers ist. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Freu dich, o glückselige Mutter Anna, die du allein von Gott die Gnade empfangen hast, Mutter Marians und Großmutter Jesu Christi zu sein. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Freu dich, o glückselige Mutter Anna. Frohlocke und freue dich ohne Ende, dass du von Gott so bevorzugt worden bist. Bitte aber und flehe für mich bei Maria, deiner reinsten Tochter, der Herren Himmelskönigin. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. O Gott, der du gewollt hast, dass die heilige Anna durch die Mutterschaft Marians, der seligsten Jungfrau, Mitarbeiterin am Erlösungswerk deines eingeborenen Sohnes sei. Verleihe uns, wir bitten dich, dass wir die Mutter deines Sohnes und ihre Mutter, die heilige Anna auf Erden so verehren, dass wir in der Todesstunde uns ihrer Hilfe und ihres Beistandes erfreuen und dich im Himmel ewig loben und preisen können. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Amen. Wittgebet. Gedenke, o heilige Mutter Anna, dass noch nie gehört worden ist, dass jemand, der unter deinen Schutz geflohen, dich um Beistand angerufen und um deine Fürbitte angefläht hat, verlassen worden sei. Denn du bist eine überaus barmherzige Mutter und hilfst allen Notleidenden. Von diesem Vertrauen erfüllt, nehme ich meine Zuflucht zu dir und bitte dich. O Mutter der Himmelskönigin und Großmutter Jesu Christi des Welterlöses, komm mir mit deiner mächtigen Fürbitte zur Hilfe. Erflehe mir mit deiner glorreichen Tochter Maria, von Gott die Gnade. Zu Ehren der neun Monate, in denen du die allerseligste Jungfrau in deinem Schoße getragen und sie ohne Makel der Erbsünde gebrochen hast, will ich nun neuen Ave Maria reden. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, Heilige Anna. Durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank für alle deine Gnaden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Hochgepriesene, Heilige Anna, durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank für alle deine Gnaden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch Maria, hochgepriesene, Heilige Anna, durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank für alle deine Gnaden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Hochgepriesene, Heilige Anna, durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank für alle deine Gnaden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Hochgepriesene, Heilige Anna, durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank für alle deine Gnaden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Hochgepriesene, Heilige Anna, durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank für alle deine Gnaden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Hochgepriesene, Heilige Anna, durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank für alle deine Gnaden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Hochgepriesene, Heilige Anna, durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank für alle deine Gnaden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Jesus, hochgepriesene, Heilige Anna, durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank für alle deine Gnaden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb. Und zu allen deinen Segen gib. Amen. Amen.